2015 neigt sich am Ende zu. Ich habe in einem anderen Video schon über meine Low 5 geschwätzt, also über die 5 Filme, die mir am wenigsten gut gefallen haben aus dem 2015. Jetzt darf ich über die 10 Filme reden sogar, die ich sehr gerne kann, die ich super gut gefunden habe. Und auf Platz 10 habe ich Kingsman, The Secret Service. Das ist ein Film, wo ich von den Trailer her schon gedacht habe, der sieht eigentlich recht cool aus. Ich habe ihn geschaut und der Film ist einfach cool. Es ist so ein unglaublich cooler, sehr stylischer Film. Er hat eine Handlung, die eigentlich auch ein bisschen komisch ist und ein bisschen doof, aber er hat einen super coolen Bösewicht, er hat einen super Held, eine super Hauptfigur, er hat coole Nebenfiguren, er hat gute Sprüche, er hat coole Action-Szenen, er hat total viel Style und das ist einfach ein Film, wo sehr kurzweilig ist, wo man sich einfach einmal geben kann. Auf Platz 9 habe ich Fury von David Ayer mit dem Brad Pitt und dem Logan Lerman und dem Shia LaBeouf. Und ich bin total erstaunt gewesen. Das ist ein super gefilmter Film. Er sieht super Bilder, sieht wirklich mega schön aus, hat sehr gute Action-Szenen, hat wirklich absolut grossartige Performances von den Schauspielern. Es ist sehr ein dreckiger Film, nichts Schönes zum Anschauen. Es ist ein Kriegsfilm halt. Und er zeigt halt die unschöne Seite vom Krieg, dass es nicht einfach Medaillen gibt. Es ist nicht, ich bin der Kriegsheld, sondern so, im Krieg verliert man nur. Im Krieg gibt es nur Verlierer und das zeigt Fury relativ eindrücklich, wie ich finde. Platz 8 ist ein anderer Actionfilm und das ist John Wick. John Wick ist Keanu Reeves seine erste Rolle, seit einem Zeitchen seine erste gescheite Rolle und es ist einfach ein unglaublich unterhaltsamer Actionfilm mit grossartigen Schusswechseln, mit Kampfszenen. Man sieht genau, der Keanu Reeves, der kann schlägeln sozusagen. Und es ist cool gefilmt. Es ist sehr ein stylischer Film auch wieder, aber auf eine andere Art wie Kingsman. Und die Welt, die er drin spielt, mit der Agenten, die sich also scheint so ein bisschen kennen und die treffen sich in so einem Hotel und Sachen. Es wirkt wie so ein kleines Comicbook-Universum, aber halt in Filmform und es ist wirklich mega ein cooler Film, hat mit der Szene in dem Nachtclub eine von der coolsten Action-Szenen wahrscheinlich vom ganzen Jahr. Auf Platz 7 ist kein Actionfilm, ich schaue ja nicht nur die. Auf Platz 7 habe ich Birdman. Der Film von Alejandro González Iñárritu heisst, glaube ich, der gute Mann. Das ist ein total spezieller Film, er ist überhaupt nicht für alle Leute geeignet. Es ist gefilmt, als wäre alles am Stück sozusagen. Die ganzen 90 Minuten oder noch länger, wie der Film geht. Und es handelt eigentlich von einem Schauspieler, der lange so Superheldenfilm gemacht hat und jetzt sich möchte am Broadway, also im Theater, so ein bisschen verwirklichen. Und es ist recht eine coole Geschichte. Es ist eine Story in sehr einem kleinen Rahmen, aber es ist mega eine coole Geschichte. Es ist super gespielt, es hat einen grossartigen Soundtrack. Er ist gut gemacht technisch. Ich meine, dass nur schon alles scharf ist, was die gefilmt haben. So viele Takes, also lange Takes, wo es keinen Schnitt hat drin. Und das ist sehr beeindruckend für mich, der Film. Und auch sehr ein unterhaltsamer, eigentlich recht ein lustiger Film, aber definitiv nicht für alle Leute gedacht, aber durchaus ein cooler Film, den man sich einmal geben kann. Auf Platz 6 habe ich einen kleinen Film, den nicht ein Haufen Leute gesehen haben, was ich furchtbar schade finde, weil Chef ist ein grossartiger Film. Chef ist so eine Feel-Good-Komödie von einem Chefkoch, der wegen seinem Beruf nicht mehr Zeit mit seinem Sohn kann verbringen und nachher wegen irgendeinem Vorfall wird er gekündigt und dann holt er sich einen Foodtruck und fährt mit seinem Sohn und seinem besten Kollegen fahren so ein bisschen durch die USA und machen wirklich, was sie lieben. Und es ist so ein cooler Film, so eine Feel-Good-Komödie und es ist so, das Essen, das die dort filmen. Du willst, auch wenn du keinen Hunger hast, du schaust den Film und dann denkst, ich muss etwas essen, ich muss irgendetwas essen, ich muss etwas kochen. Es inspiriert wirklich zum Kochen, das ist unglaublich. Es hat so tolle Bilder, selbst von Essen, wo du denkst, das habe ich eigentlich gar nicht gerne. Und du denkst, oh Gott, ich will das essen. Es ist einfach ein mega cooler Film. Ich finde, er ist mit 2 Stunden sicher 10 Minuten zu lang. Vor allem der erste Akt hätte man das ein bisschen kürzen, aber das ist eigentlich wurscht, weil es ist wirklich ein Film, wo man einen Haufen lachen kann, der auch sehr coole, sehr passende Musik hat. Und einfach eine Feel-Good-Komödie, wo man sich unbedingt einmal anschauen muss, wie ich finde. Auf Platz 5 habe ich einen Film, der von Kritikern letztes Jahr schon gelobt worden ist, aber bei uns ist er erst Anfang dieses Jahr rausgekommen. Und das ist Whiplash. Whiplash ist wahrscheinlich einer der spannendsten Filme, die ich gesehen habe überhaupt. Das ist
Und das in so einem komischen Rahmen. Es geht um einen Schlagzeuger und er wird der beste Schlagzeuger sein, was es nur gibt. Und dass er das kann werden, muss er zu einem bestimmten Lehrer sozusagen an dieser Musikschule und dann kommt er zu dem Klasse und der Lehrer macht er einfach so dermaßen fertig. Du lachst eigentlich immer wieder, weil er so Sprüche so okay und dann denkst du, oh Jesus Gott, der hat das zu mir gesagt, ich würde brüllen. Und es ist musikalisch sehr beeindruckend, weil der Miles Teller, der die Hauptrolle spielt, hat wirklich vieles selber gespielt und er ist halt sehr cool gefilmt, hat eine coole Atmosphäre und er ist einfach so gut gespielt von Miles Teller und dem J.K. Simmons. Der J.K. Simmons hat den Oscar bekommen für den besten Nebendarsteller und das hochverdient. Selbst wenn man Musik nicht so gerne hat, sollte man sich den Film geben, weil es ist absolut kein Musikfilm. Es ist ein Thriller, es ist ein Mind-Thriller sozusagen zwischen zwei Typen, die unterschiedliche Ziele verfolgen, aber ja, es kommt mir schon Gänsehaut über, wenn ich daran denke, und das Finale, die letzten 10-15 Minuten. Ganz grosses Kino. Auf Platz 4 habe ich einen Film, wo ich mich sehr darauf gefreut habe das ganze Jahr und ich bin Gott froh, ist das ein super Film geworden und das ist Sicario von Denis Villeneuve. Das ist ein kanadischer Regisseur, der hat Enemy noch gemacht, sehr ein kleiner Film, der auch sehr sehenswert ist. Und Prisoners, mein Lieblingsfilm vom Jahr 2013. Und der Typ weiss einfach, wie man einen Thriller gestaltet. Er ist mega spannend. Er ist sicher der spannendste Film, den ich gesehen habe dieses Jahr. Sorry, Whiplash. Und der ist so gut gespielt, vor allem vom Benicio del Toro, als so ein bisschen zwiespältiger, zwielichtiger Typ, wo man nicht so genau weiss, was er will. Und auch Emily Blunt in der Hauptrolle ist so fantastisch. Es ist einfach ein mega spannender Film, auch wieder sehr ein dreckiger Film, nichts Schönes zum Anschauen, aber so spannend, wirklich grossartige Performances, super gefilmt von einem Kameramann, wo man sich eine Scheibe davon abschneiden kann. Das ist der Roger Deakins. Der hat wirklich schon einen Haufen Filme gefilmt, sozusagen, wo einfach grossartig aussehen und Sicario ist da keine Ausnahme. So, jetzt kommen Top 3 von meinen Filmen und das ist total schwierig für mich, um die irgendwie in eine Reihenfolge zu bringen, weil es sind alles super coole Filme. Aber ich musste eine Reihenfolge finden und auf Platz 3 habe ich The Avengers Age of Ultron. Das ist wahrscheinlich der Film, den ich mich am meisten gefreut habe drauf das Jahr. Weil ich den ersten Avengers so geil gefunden, so ein cooler Actionfilm mit super Humor, mit super Action-Szenen, mit super Figuren, mit einer super guten Ausbalancierung von diesen 700 gefühlten Figuren, die in diesem Film vorkommen. Und Age of Ultron ist da wieder keine Enttäuschung. Ich habe den Film 4-mal gesehen im Kino. 4-mal, ja, ich spinne, ist ja gleich. Auf jeden Fall ist das ein total unterhaltsamer Superheldenfilm, wo coole Action-Szenen hat, wo guten Humor hat, wo das mal auch, wo allen Figuren ein bisschen mehr Tiefe gibt, als ich eigentlich erwartet habe. Vor allem der Mittelteil ist sehr charakterbildend und figurenbildend, dass die so ein bisschen plötzlich eine Tiefe bekommen. Ich denke, Scheiße, das sind nicht einfach irgendwelche Übermenschen, das sind auch Menschen mit Problemen. Das bin ich total überrascht gewesen. Und dank Age of Ultron freue ich mich noch viel mehr auf den dritten Teil und auf alle anderen Marvel-Filme sozusagen, die überhaupt noch kommen. Und das sind bis 2020 wahrscheinlich noch etwa 10 Filme. Ist ja egal, ich freue mich sehr auf die Film, weil Avengers Age of Ultron ist ein grossartiger Blockbuster-Actionfilm. Die Top 2, das ist die Entscheidung, die mir wahrscheinlich am schwersten gefallen ist. Ich habe jetzt aber auf den zweiten Platz den Film genommen, den ich vor sehr kurzer Zeit gesehen habe und ich das Gefühl habe, ich bin noch ein bisschen wie im Hype von dem Film und das ist Star Wars The Force Awakens. Den Film habe ich 3-mal gesehen im Kino. Es ist so ein grossartiger Film, wirklich so gut gemacht, als ein Star Wars Film, als ein normaler Action-Blockbuster-Film und ich bin einfach immer noch völlig geflasht von dem Film. Es hat super Figuren, es hat super Action-Szenen, es hat super Effekte, es hat super Schauspieler, er ist einfach wirklich so ein super guter Action-Blockbuster-Film. Es hat im Jahr 2015 aber einen einzigen Film noch gegeben, der mich mehr überzeugt hat als Star Wars The Force Awakens und das ist Mad Max Fury Road. Mad Max Fury Road, leck mir, was für ein Film. Das ist 2 Stunden einfach pure Action, wo super gut gefilmt ist, mit grossartigen Stunts, mit einem mega coolen Soundtrack, mit einem super Look, wie der Film aussieht. Das ist einfach wirklich so unglaublich geil.
Der Film ist völlig weich, er ist völlig gestört. Die Autos, die die zusammengebastelt haben, ich keine Ahnung, wie die überhaupt fahren. Dass das überhaupt noch geht. Ein riesen Truck, wo nur ein Auto drauf ist und irgendein anderer Truck, wo hinten 8 Typen auf die Trommel draufhaut und vorne hat es einen riesen Verstärkerturm und dort hängt einer mit Gitarren und schreit und dann kommen die Flammen raus und mein Gott, man kann sich gar nicht satt schauen an dem Film, der ist einfach unglaublich. Den habe ich nur 2-mal im Kino gesehen, ich habe ihn aber die sicher noch 2-3 Mal geschaut nebenbei, aber das ist einfach ein... Es ist fast ein bisschen ermüdend, weil es passiert die ganze Zeit irgendetwas und laute Musik und Bass und alles und überall verjagt es. Aber es ist auch eine sehr coole Geschichte. Die Geschichte wird sehr viel über das Visuelle erzählt und es wird einem nicht alles erzählt. Das finde ich da spannend und es ist wie das Finale von einer Geschichte, die wir nicht gesehen haben quasi. Und das finde ich total spannend und ich weiss nicht, wie die nächsten paar Mad Max Filme werden rauskommen. Es gibt noch ein paar, da bin ich mir sicher. Ich bin gespannt, was dort noch kommt, aber Mad Max Fury Road ist ganz sicher der beste Film, den ich gesehen habe dieses Jahr. Ja, es ist soweit, das Jahr 2015 ist fertig. Ich habe meine Top 10 euch erzählt. Welcher ist euer Lieblingsfilm vom Jahr 2015? Es sind so viele gute Filme das Jahr rausgekommen. Was ist euer Favorit? Oder stimmt ihr überein mit meiner Liste? Findet ihr meine Liste gut? Findet ihr meine Liste ist ein Scheissdreck? Es ist natürlich sehr eine subjektive Liste, es geht da nur um meine Meinung. Und dann nimmt es mich Wunder, was sind so ein bisschen eure Favoriten? Und im nächsten Video werde ich die Filme besprechen, die im Jahr 2016 rauskommen, wo ich mich total freue drauf. Das geht nicht mehr so lange, bis es soweit ist, aber bis dahin danke ich euch vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt und ich sehe euch beim nächsten Mal.